Wir waren fünf Freunde. Wir waren jung und wir wussten, dass uns die Zukunft gehören würde. Spätestens Weihnachten ist der Krieg vorbei. Ja. Weihnachten in Berlin. Weihnachten in Berlin. Weihnachten in Berlin. Wie sehe ich aus? Wie ein Filmstar? Ich habe Deutschland immer gut und treu gedient. Sie wissen, warum wir hier sind. Wir sind hier, um Dienst am deutschen Soldaten, damit am Pappel anzulassen. Der Krieg wird schon ein Mann auf Sie machen. Auf den Endzieher. Jawohl! Jawohl! Wir füllen einen Krieg. Das ist doch kein Krieg. Doch. Ein neuer. Wir sollten uns von der Welt verabschieden, wie wir sie können. Ich würde mir einmal rausziehen. Das sind keine Deutschen mehr. Nicht für Sie. Es ist nicht wertvoll, dass Zuge vollfahrenlos und immer zurückkommen lernen. Wenn ich beruhmt bin, werde ich schon dafür sorgen, dass dir nichts passiert. Spätestens Weihnachten ist der Krieg vorbei, hast du gesagt. Jetzt lässt du aber aus. Nichts ist so, wie wir gedacht haben, Greta. Glaub mir, der Krieg wird nur das Schlechteste in uns zum Vorschein bringen. Das hat doch keinen Sinn. Es gibt keinen Sinn. Gott hat uns verlassen. Wir waren unsterblich. Wir sollten es bald besser wissen. Ist da dein Foto noch? Ja, klar. Ja, klar.